Sagt Seele Jung, wenn ich Bilder schaffe, wenn ich Bildere erschaffe ich Seele, mache ich meine Seele für mich selbst sichtbar. Ich lerne auch das Wirken meiner Seele kennen. Bilder entziehen sich der Folge des Geistes. Zögerlich, aber kontinuierlich male ich Bilder, von denen ich noch nicht weiß, dass sie meine Bilder sind.